Die beiden Schlüssel, aber wo brauch ich die? Ach so, natürlich. So, dann machen wir wieder die Memory-Nummer. Jawohl, war der zweite. So, die Schmetterlinge. Elefant brauch ich aa zwo. Von dem Ticket brauch ich sechse. Auge, ach so. Die Augen. The Eye of the Tiger. Eine damit. Pass auf, da grün, da rot, violett und gelb. Hey, da isch er. You did it! You opened the secret hatch! We may need help. I'll get someone. Der Albert McLean. Der da unten, oder wie? I have Albert, and he'll tell me everything I want to know. Hey, das hier, mit dem Revolver. Stay away from me. Martha has Albert. Someone's trying to interfere in our investigation. Ja, Mann, keine Panik. We need a tool to get through this door. Someone's trying to interfere in our investigation. A crocodile. Da fehlen mir allerdings, was sind das? Beeren oder wie? So, da fehlen mir die Knöpf. Moment, hammer. Und? Wie schaut denn aus? Was ist der Knopf? Ja, Mann, und da, also, der Mond. Da liegt er. Der dritte Knopf. Pass auf. Die Münzen. Wo ist der Radl? Das war das Radl. Moment, Münzen in das Sparschweindl. Den Sparköter, besser gesagt. Moment, daheim. Jetzt hammer's. Und dafür kriegen wir den Buchstaben E. Der dritte Knopf. Und das Krokodil. Da man do inne. Der Disk. Das war der Bär. Den zwotten Bär kriegen mer gleich. Ja, Mann, was tu ich? Schreien mer do wie? So gut, war das ganze Geheimnis. So, die Bären wiederum, die werf ich do hinten rein. Und do kriegen mer jetzt die Säge, dät ich sagen. Ja, das. Mit der Säge. Saus ich do durch. Wie bayerische Handwerker. Martha went through the window. Ja, ja, schaut mal, do fehlt mer der Ring, oder? Der passt do rein. Er fliegt davon. Do fehlt mer Kerzen. Jawohl, do war er. Look, I found one of the angel's bracelets. We need to find the other one. The another one. Ja, das gibt das Luder nicht her. Pass auf, jetzt erleuchte mir den Weg do hinten. Da mit der Lampen. Ein Adler. Das war der Fächer. Die Lupe. Das war der Adler. Ja und? Ach so. So, jetzt fehlt mir noch, fehlt mir noch ein Herz. Zweimal gleich. Candlestick. Die war die Flamme. Pass auf, das zweite Herz. Da is. Und dafür kriegen wir jetzt den Armreif, seht ihr das? Das is ein Armreif schon, oder? Schaut so aus. Die Schere. War die irgendwo vonnöten? Wahrscheinlich da, hä? Achso, da drin noch e zweite. So, jetzt muss ich. Das is alles. Mehr nicht. Achso, oh Gott. Hey, ich mein, ich muss da rumschieben. Pass auf, das stimmt. Das stimmt nicht, schön. Scheiße. Das heißt, das rotiert immer ein bisschen anders. Pass auf, der muss ungefähr da sein. Und der da. Pass auf, ungefähr da. Das. Pass auf, der kleine Ring. Ungefähr da. Den haben wir so da her. Ungefähr. Gott. Ich glaub, das wird ein bisschen dauern. Seht das? Pass auf, der da her. Der da hier. Und den da, oh Gott, wo haben wir ihn gehabt? Da rund. Na, da haben wir ihn gehabt. Also der müsste dann ungefähr da her. Seht das? So, der da hier. Den da hier. Den da hier. Und? Scheiße. Um en Millimeter. Scheiße, wo war der? Da rum. Oh Gott, schee. Geht mer nimmer aus. Das Dumme is, man kann sich net an irgendwas orientieren. Pass auf, der muss weiter oben. Ja gut, wir haben's. Mit Müh und Not. Zur zwoaten Schar. Drei brauch ich. Martha went through the window.